Patasaron. Patasaron ist ein Engel. Patasaron ist insbesondere ein Schutzengel. Patasaron ist ein Engel der Liebe. Patasaron ist insbesondere ein Engel der freundschaftlichen Liebe. Das, was im alten Griechenland als Filia bezeichnet wurde, P-H-I-L-I-A, oder als Storge, S-T-O-R-G-E, ist das, was in der Engelslehre als Patasaron bezeichnet wird. Also Patasaron, der Schutzengel aller freundschaftlichen Beziehungen. Patasaron, also ein Schutzengel für Freundschaft und Partnerschaft. Patasaron hilft, die freundschaftlichen Bindungen zu einem Menschen oder zu vielen Menschen zu stärken. Auch in der Liebesbeziehung ist Freundschaft wichtig. Patasaron ist aber die freundschaftliche Beziehung zu Kollegen, zu Nachbarn, zu echten Freunden, zur Familie. Patasaron ist auch der Schutzengel für Gemeinschaft, eben auch für spirituelle Gemeinschaft. Patasaron steht also sowohl für enge freundschaftliche Beziehungen als auch für eine freundschaftliche Beziehung in der Gemeinschaft. Spirituelle Gemeinschaften und auch spirituelle Vereine brauchen auch eine tiefe Verbundenheit, letztlich eine Freundschaft. Und diese Freundschaft in einer Gemeinschaft kann man finden als Patasaron.